Der Fußball-Dienstag. Mit der Manuela Guyer. Geschätzte Hörerinnen und Hörer, liebe Fans, ich begrüße euch zur Sendung. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Hier ist das Ergebnis von der zweiten Runde vom Schweizer Cup. Balern gegen Montey 1:2. In der 22. Minute hat der Spieler von Balern eine gelb-rote Karte kassiert. Und Balern hat ab dann nur noch das 10. hoch gespielt. Wie der Spieler geheissen hat, wissen wir in der Redaktion leider nicht. Wir haben es nicht herausgefunden. In der 89. Minute hat der Abo Agi von Montey eine gelb-rote Karte kassiert und ab dann haben sie nur noch das 10. hoch gespielt. Das Ergebnis vom zweiten Spieltag von der Super League. Sion gegen IB 0:0. FC Zürich gegen Lugano 2:2. In der 53. Minute hat der Sabatini eine gelb-rote Karte kassiert und ab dann hat Lugano nur noch das 10. hoch gespielt. Luzern gegen Lausanne 2:2. In der 24. Minute hat der Nani Siamo eine rote Karte kassiert und Lausanne hat nur noch das 10. hoch gespielt. FC Vaduz gegen FC St. Gallen 0:1. Servet gegen FC Basel 1:0. An diesem Spieltag hat es 3 Unentschieden, ein Heimsieg und ein Auswärtssieg gegeben. Zur Tabelle. Platz 1 FC St. Gallen mit 6 Punkten. Platz 2 Lausanne mit 4 Punkten. Platz 3 FC Lugano mit ebenfalls 4 Punkten. Platz 4 IB mit ebenfalls 4 Punkten. Platz 5 Servet mit 3 Punkten. Platz 6 FC Luzern mit 1 Punkt. Platz 7 FC Zürich mit 1 Punkt. Platz 8 FC Basel mit 1 Punkt. Platz 9 der FC Vaduz mit 1 Punkt. Platz 10 der FC Sion mit 1 Punkt. Zu den Nachrichten aus der Super League. Eine Woche zusammen trainieren ist Luxus. Der Trainer vom BSC IB hat letzte Woche das gemeinsame Training als Luxus bezeichnet. Diese Äußerung hat er gegenüber dem YouTube-Kanal von IB tätigt. Im Hinblick auf das kommende Programm, das der Trainer da noch vor sich hat, muss sich IB offensichtlich darauf einstellen, dass sie nicht mehr so manchmal miteinander zusammen trainieren können und schon gar nicht eine ganze Woche. Zum deutschen Fußball. Das Ergebnis vom zweiten Spieltag von der Fußball-Bundesliga. Hertha BSC Berlin gegen Eintracht Frankfurt 1:3. Bayer Leverkusen gegen RB Leipzig 1:1. Augsburg gegen Borussia Dortmund 2:0. Borussia Mönchengladbach gegen Union Berlin 1:1. Arminia Bielefeld gegen 1. FC Köln 1:0. Mainz 05 gegen VfB Stuttgart 1:4. In der 77. Minute hat der Niakat eine gelb-rote Karte kassiert und Mainz hat nur noch das 10. hoch gespielt. In der 91. Minute, also in der Nachspielzeit, hat der Patrick Stenzel eine gelb-rote Karte kassiert und Stuttgart hat für wenige Minuten nur noch das 10. hoch gespielt. FC Schalke 04 gegen Werder Bremen 1:3. In der 84. Minute hat der Kabak eine gelb-rote Karte kassiert und Schalke hat nur noch das 10. hoch gespielt. Hoffenheim gegen FC Bayern München 4:1. SC Freiburg gegen Wolfsburg 1:1. An diesem Spieltag hat es 3 Heimsiege, 3 Auswärtssiege und 3 Unentschieden gegeben. Zur Tabelle. Platz 1 Hoffenheim mit 6 Punkten. Platz 2 FC Augsburg mit ebenfalls 6 Punkten. Platz 3 Eintracht Frankfurt mit 4 Punkten. Platz 5 RB Leipzig mit 4 Punkten.
Platz 5 SC Freiburg mit 4 Punkten. Platz 6 Arminia Bielefeld mit 4 Punkten. Platz 7 FC Bayern München mit 3 Punkten. Platz 8 VfB Stuttgart mit 3 Punkten. Platz 9 Hertha BSC Berlin mit 3 Punkten. Platz 10 Borussia Dortmund mit 3 Punkten. Platz 11 Werder Bremen mit 3 Punkten. Platz 12 Bayer 04 Leverkusen mit 2 Punkten. Platz 13 Wolfsburg mit 2 Punkten. Platz 14 Union Berlin mit 1 Punkt. Platz 15 Borussia Mönchengladbach mit 1 Punkt. Platz 16 1. FC Köln mit 0 Punkten. Platz 17 Mainz 05 mit 0 Punkten. Platz 18 Schalke 04 mit 0 Punkten. Zu den Nachrichten aus der Bundesliga. Bayern zeigt sich reumütig. Beim Auftaktspiel der Bundesliga zwischen FC Bayern München und Schalke 04 sind die Bosse vom FC Bayern München ohne Abstand nebeneinander gehockt. Das hat für einen grossen Aufreger gesorgt bei unterschiedlichen Leuten. Der Bayern-Boss Oliver Kahn hat das Verhalten verteidigt, zuerst einmal. Doch jetzt hat der Karl-Heinz Rummenigge Besserung gelobt. Das, nachdem es harsche Kritik von den Politikern gehagelt hat gegen Bayern. Und der Präsident vom FC Bayern München hat gesagt, in Zukunft soll alles regelkonform ablaufen. Für Pauline. Hertha BSC Berlin ist am Freitag, am 2. Spieltag der Bundesliga, mit einem Spezialtrikot aufgelaufen. Auf dem Trikot war zu lesen für Pauline. Pauline ist ein 8 Monate altes Kind, das Leukämie hat. Pauline ist stellvertretend für alle Leukämie-Kranken auf dem Trikot gestanden, inklusive ihrer Fußabdrücke. Hertha BSC Berlin hat das machen, weil sie zurzeit keinen Hauptsponsor haben, der auf der Vorderseite des Trikot würde prangern. Der Vertrag mit Teddy ist ja aufgelöst worden. Die Eltern von der Kleinen sind grosse Hertha-Fans und haben sich sehr über die Geste gefreut. Schalke entlässt den Trainer. Am Sonntag hat der Gelsenkirchener Club Schalke 04 den Trainer David Wagner entlassen. Schalke steht zurzeit auf dem Platz 18 mit einem Torverhältnis von 1:11. Wer neuer Trainer wird bei Schalke, ist bei Redaktionsschluss noch nicht bekannt gewesen. Interessante Geste von Hansi Flick. Während dem Spiel zwischen Hoffenheim und dem FC Bayern München hat sich der Hoffenheimer Spieler Ermin Bicakcic verletzt. Er musste ausgewechselt werden und ist anschliessend ins Spital gefahren worden. Als der Bicakcic ausgewechselt worden ist der Hansi Flick zum Spieler zu suchen und hat mit dem ganz kurz geredet, so wie die Bilder ausgesehen haben, wahrscheinlich auch in die Arme genommen. Diese Geste hat bei den Journalisten für grosses Aufsehen gesorgt und ist auf grosse Begeisterung und Anerkennung gestossen. Zum internationalen Fußball. Das Ergebnis der Champions League Playoffs, erste Runde. Tel Aviv gegen Red Bull Salzburg 1:2. Sevilla Prag gegen Midtjylland 0:0. Krasnod gegen PAOK 2:1. Gernt gegen Dynamo Kiew 1:2. In der 53. Minute hat der Bessus von Gernt eine gelb-rote Karte kassiert und Gernt hat nur noch das 10. hoch gespielt. Molde gegen Ferencváros 3:3. Olympiakos gegen Nicosia 2:0. Das Ergebnis vom UEFA Supercup. FC Bayern München gegen Sevilla 2:1. Nachrichten aus der internationalen Liga. Was ist eigentlich der Supercup? Der UEFA Supercup wird seit 1972 ausgetragen. Heutzutage treffen der Sieger von der UEFA Europa League und der Sieger von der UEFA Champions League aufeinander. Das erste Aufeinandertreffen im Supercup war
eine inoffizielle Veranstaltung. Das Turnier ist nämlich zum 100-jährigen Jubiläum von den Glasgow Rangers ins Leben gerufen worden. Im Jahr 1974 hat der Supercup das erste Mal nicht ausgetragen werden. Da hat nämlich der erste FC Magdeburg vom Deutschen Fußballverband von der DDR ein Teilnahmeverbot bekommen. Magdeburg hätte dann gegen FC Bayern München spielen. 1981 hat der Supercup ebenfalls nicht ausgetragen werden, weil die beiden für den Supercup gemeldeten Mannschaften sich auf keinen Termin einigen konnten. 1985 hat die Juve auf Everton treffen. Juve hat ja den Europapokal der Landesmeister gewonnen und Everton den Europapokal der Pokalsieger. Doch 1985 ist im Spiel zwischen Juve und Liverpool im belgischen Heysel-Stadion ein grosses Unglück passiert, das so Tote gegeben hat. Und wegen diesem Unglück beim Finale vom Europapokal der Landesmeister sind alle englischen Mannschaften für die Teilnahme an internationalen Wettbewerben ausgeschlossen worden. Meines Wissens ist Liverpool sogar noch ein bisschen länger gesperrt worden als alle anderen Mannschaften. Und da Everton eine englische Mannschaft war, haben sie den Supercup nicht antreten. Und darum hat er auch nicht stattgefunden. Zum Spieler der Woche. Der Spieler der Woche heisst Fernando Lopez. Der Fernando Lopez ist am 11. Januar 1985 in Montevideo, Uruguay, auf die Welt gekommen. Seine Position ist im Mittelfeld. Seit 2015 spielt er beim Club Deportivo River Ecuador. Für diesen Club ist er am meisten auf dem Platz gestanden. Insgesamt ist er 149 Mal zum Einsatz gekommen und hat 9 Goal geschossen. Es könnte allerdings mehr Spieleinsätze gewesen sein. Die Infos sind nicht ganz so klar. Geschätzte Hörerinnen und Hörer, liebe Fans, wir sind am Ende der Sendung. Diese Sendung hier wird alle 2 Stunden bis um Mitternacht wiederholt. Und wenn ihr diese Sendung nachhören wollt, dann geht auf den YouTube-Kanal WSCR Radiovision. Dort laden wir diese Sendung später dann auf. Und jetzt wünsche ich euch einen schönen Tag, einen schönen Abend oder eine gute Nacht. Bleibt am Ball. Tschüss miteinander.